Der wollige Milchling, auch Erdschieber genannt, weil er hier gerne viel Erde nach oben schiebt, ist ein magendarmgiftiger Milchling mit einem weissen Hut, später schmutzig weiss bis fast Ocker, hat einen weissen Stiel, weisses Fleisch und weisse Milch an der Luft, verfärbt sich das an der Bruchstelle so ein bisschen Ockerfarben. Dann hat er weisse bis Ockerfarbene Lamellen, bei Verletzung tritt auch hier Milch aus, das Sporenpulver ist weiss. Der wollige Milchling ist ein Symbiosepilz, man kann ihn finden im Mischwald von Mai bis November.